Anziehen. Junge, Ziehen wir uns einfach kurz um, Alter. Du schwitzt maximal, Alter. Sieht man das? Ja. Ziehen wir uns kurz um. Ja, können wir schon. Easy. Warte, schau, hast du die ja? Ja. Easy. Warte, der Vlog wird da jetzt noch kurz beendet, bevor du nackt wirst. Ja, Mann! So, Oh mein Gott. Wir sind jetzt gerade bei unserem Vielleicht Hotel. kann ich mir heute einen Martini gönnen. Oh, Alter, Wir sind. Guck das ist mal. jetzt drauf, Alter. Ja, sehen wir das. Sieht man das? Ja. Hey, was geht? So, wir sind jetzt gerade da beim Hotel. Haben unsere Sachen mal gerade da rein da. Aber ja, wir haben das Zimmer erst um 3. Ich habe Hunger. Was hast du? Du hast auch Hunger? Ich hab Durst. Ah, Nach Alkohol. Was nach Alkohol, Alter? Ist das haram? Was für ein Alter. Vergiss das Nur für nicht. Nasse. Vergiss das nicht. Ja, ich weiß jetzt nicht. Vielleicht schlendern wir umeinander. Man sieht sich dann später. Sieht man mich eigentlich gut? Oh mein Gott, Alter, du bist wunderschön. Danke. Nimm mich auf. Ja. So, Danilo. Boys. Mädels. Wir sind am Notre Dame. Am Also Notre Dame. fast. Am verbrannten Notre Dame. Ja, ich sehe das verbrannt aber nicht. Noch nicht. Fällt Sieht das man nicht? Sieht man das? Sieht man das? Ich weiß ja nicht. Hä? Sieht man das? Ja. Junge, wir sind gerade da mit dem ja, das Metro, genau. Metro unterwegs gewesen. Tageskarte 7,50 Euro. Also, es ist ganz okay, sagen wir es so. Hä? Schlimmer als SBB. Ja, billiger als SBB ist alles. Aber ja, das ist das, was bis jetzt noch gelaufen ist. Ja, ich schwör. Ah, so. Nein, Schweizerdeutsch. Okay, wir sind jetzt da gerade richtig, also vor dem Eiffelturm. Wir sehen da gerade mega schön durch die Bäume. Warte, muss ich so runterheben? Ja, ist gut so. So, ist gut. Egal, schnurr einfach bitte. Nein, ich kann es selber machen. Hinter uns ist ein cooles Haus mit einer Franzosenflagge drauf. Ja, Mann. Aus dem Bus Bundeshaus. rausgestiegen. Sehen wir es? Sieht man das? Ja. Jetzt laufen wir, glaube ich, Richtung Eiffelturm. Der Danilo wird rauf. Mal schauen, wie Willst du teuer rauf? das es ist. Keine Ahnung, aber kommt drauf an, wie teuer es ist, Mann. Es ist easy teuer. Es ist easy. Ich war schon mal da drauf gewesen. Ah, easy. Also, ich kann ja noch ein bisschen davon erzählen. Sonst kletter ich drauf. Wir wollten zuerst mit der Bahn. Sind dann aber los gewesen, weil es nicht gefahren ist. Der Bus ist nachher. Haben wir halt vielleicht nicht, haben wir vielleicht nicht ganz den richtig verwünscht und irgendwann sind wir dann auch da angekommen. Es war unnormal heiß im Bus gewesen. Ja, Ja, kann ich Ah. nicht bestätigen. Ich schwitze. Ich schwitze. Ich stehe vor dem Eiffelturm. Was kann ich sagen? Wir laufen gerade Ja, dorthin. Leonie hat recht gehabt, wir laufen wirklich dorthin. Was? Warte, ich muss gegen die Sonne so sein. So, ich kann auch nicht zurückwärts. Ja, hast du noch etwas zu erzählen? Ja, es wird Auf beautiful. Max Pro Kanal, Alter. So, jetzt beende kurz. Oh mein Gott, was ist denn das? Sieht man Nein, was? Nein, warte nach links. Ah! So. Ja, perfekt. Oh mein Gott, was ist das? Ja, genau, richtig, der Eiffelturm. Also, ja, das ist der Eiffelturm, Leute. Spoilerwarnung. Warte, heb's so nach oben. Ich sah jetzt zu dominant aus. Ja. Ja, was soll man dazu sagen? Ja, wir haben ein paar Fotos geschossen noch, wo ihr nicht dabei gewesen seid. Und so Leute, die Schwarzmarkt betreiben, haben uns belästigt mit Bier. As usual. Powerbank ist am Handy dran, weil der Akku mal wieder leer ist. Und ich habe mein Akkukabel vergessen. Also der Stecker und das Originalkabel. Schade einmal, Danilo muss herheben. Wie immer. Du checkst nicht. Ja, er checkt schon, er will einfach nicht zugeben. Ja, das ist schade. Ja, moin. So, du kannst anfangen zu schnurren, Alter. Alles klar. Also Leute, Santos ist ein Hurensohn. Mann. Also, wir haben heute So, guys. den Anfang geschafft. Ja, der erste Tag ist fast vorbei. Wir gehen noch an. Wir hätten in das Rest gehen. Und sie haben wegen Betriebsferien geschlossen. Digga. Und wir hatten reserviert. Wie ein Safran. Wie ein Safran. Ja. Skandal, Skandal. Und ja. Was haben wir noch gemacht seitdem in der letzten Ja, wir Vlog? waren ja am Also Eiffelturm, Eiffelturm, das wisst ihr. Und dann sind wir noch zu irgendwie so einem Tokio-Palast gegangen. Nicht. Ja, also. Aber es ist da, wie das hat nichts mit Tokio irgendwie zu tun gehabt, weil dort nur griechische Statuen waren. Ist das Athene? Nein, es ist ein Typ. Ja, da war so eine Statue. Und ich dachte, es wäre Athene, weil sie so sperrte. Aber es war ein Typ. Ja, es ist ein Typ gewesen. Also, ja, also wir sind so überall gefühlt durchgelaufen. Ja, aber wir haben hauptsächlich nicht untersucht. Ja. Und wir haben erstmal nicht gecheckt, wohin. Ja, also wir sind schon. Ah ja, und wir sind, das haben wir euch gar nicht erzählt, glaube ich. Wir sind, Was? als wir zum Eiffelturm gegangen sind, haben wir den falschen Bus genommen. Der hat uns so voll geprankt. Er ist so in die Richtung Das hab ich gefahren. schon erzählt, oder? Aber egal, mach trotzdem. Egal, okay, ich erzähle trotzdem noch. Ja, okay. Er ist so in die richtige Richtung gefahren, aber dann prankt er uns so und macht dann Wende. Und wir so, oh nein, was passiert? Ja. Und dann haben wir noch gefragt, yo, ist das der Tourbus nach zum Eiffelturm? Und der Typ, so, den wir gefragt haben, so voll verwundert: Nein, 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 nein. Dieser Bus nicht der richtige. Ja, also ja, egal. Also auf dem Weg haben wir so ein bisschen Akzent probiert und Anscheinend anscheinend zur habe ich. Konklusion gekommen, es hat uns einfach Spaß. Ich hab nur den französischen Akzent nicht, weil ich zu gut im Französisch bin. Also es liegt einfach an dem Grund. Ja, und deshalb werden wir auch kein Französisch. Und wir lesen. Ja, Digga. Ah nein, warte, das sag ich jetzt auch nicht. Du kannst wohl nicht. Ach, scheiße! Ah ja. Ja, das können wir ja nicht wegschneiden. Nein, können wir nicht. Wie Ist das jetzt one? Nein, ist es auch nicht. Ah. Was, im Crepe-Laden, was habe ich gesagt? Also wir sind noch Crepe essen. Ja. Ich habe Nutella gehabt, er hat Ich Honig hab gehabt. Honig gehabt. Honig war geil. Das war der Crepe war so auf dem Teller. Eigentlich. Aber der war so ein bisschen mit Honig getrunken. Ja. Also, Ja, das war geil. mein Nutella ist halt einfach von innen Nutella gewesen und so aussen halt einfach so drauf. Ja, was hast du denn? Ah ja, was hast du dort gesagt? Ich habe dort ja gesagt, ich sage das jetzt nicht in der Öffentlichkeit. Ich habe irgendwas gesagt gehabt. Ah, Ah, du hast wegen den Ohrstäbchen. Aber was war danach gewesen? Nein, ich habe gesagt, ich mache irgendwie so, ich mache das immer in der Dusche, Ohren putzen und so. Ah, ich weiß nicht mehr. Es ist etwas Lustiges in dem. Also ich habe in diesem Moment habe ich an, du würdest jetzt nicht sagen. Fuck, das können wir auch nicht sagen. Nein! Junge, kann man den irgendwie blocken? Nein, warte, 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 warte. Wir machen einfach darüber so einen Piepton. Okay. Das wissen sie, also sie werden sie erfahren. Jetzt sagen sie sich so, oh no, was hat der Danilo denn da gesagt? Ja, ich schwöre. Okay. Ich weiß ja, ich und Ari, das haben sie auch gemacht. Ja, was ist denn noch passiert? Ich weiß nur, dass wir jetzt Ja, also. Geschäft liegen muss und wir nur 15 Minuten haben. Ah, scheiße, aber noch kurz, Ja, genau, scheiße. noch kurz Dings. Wir haben herausgefunden, dass es auf Englisch Van Gogh heisst für Van Gogh. Und ich Was? Das ist deine Meinung. Also, ich sag mal so. When my van got stolen, ich, where did my van go? Das ist dann so random, Alter. Das ist nicht random, es passiert. Und dann, ja, schnurren wir halt drüber. Ja. Ja, easy. Also, Ja, er geht jetzt noch beschissen. Ja, eigentlich ist alles erzählt worden. Ciao. Wir gehen noch ins Resti, ja. Wenn der Danilo vom Schießen wieder zurück ist, gibt's eine Roomtour, Alter. Also mache ich jetzt mal Ich schwör, ganz also, ich kann kurz euch Schluss. zeigen, wo ich geschissen habe. Studiert. Das müssen wir auch rauspiepsen. Nein, das will ich nicht rauspiepsen. Danilo, willst du deine Experience im WC erzählen? Ja, also, komm mal mit. Ah, so. Ja, ich hab zu spät überlegt und dann habe ich gemerkt, jo Leute, Kannst du nicht stehen. dass das sogenannte Scheißpapier, Also, das ist nicht wirklich Scheißpapier, sondern die haben hier keine Rollen, Alter. Was ist das? Ich muss so sechs davon nehmen, es ist einlagig. Aber so übelst einlagig, Alter. Also, Also ich muss jetzt sechs davon nehmen und die dann noch falten, damit es so einigermaßen okay ist. Also, Oh shit. Nur so zur Info, ich habe schon mal rausgehauen, yo, soll ich Dings mitnehmen, WC-Papier. Er so, nein, ich brauche keinen. Und das bin auch so, Alter, das bin unten. Nein, du brauchst kein WC. Ja, aber hä? Wieso hast du das trotzdem nicht mitgenommen? Ja. Ich bin bei so Sachen nicht so vertrauenswürdig. Geschworen, eigentlich schon, aber keine Ahnung. Er hat auch Wodka mitgenommen in der Hugo Boss Flasche. So was. Ja, vor allem in Gelb, Alter. Ja, er hat noch Weinpiste und. Ah ja, es gibt ja Roomtour, habe ich gesagt. Alter, habe ich vergessen. Also. Warte, ich komme von Soll rein. ich? Ich komme. Ja, Warte, mach. ich mache einen neuen Clip. So, die Roomtour. Alles professionell geplant. Da, das Bett vom Danilo Pereira. Der Granatismus wieder reingekickt. Sein Koffer, Was ist denn mit Carsten, du? Meine Sachen, mein Koffer, meine Brille, meine Karte, mein Sack. Ich weiß nicht genau, für was das gut ist, aber ist Ja, Bro, ist schon fast halber, gell? Ah ja, genau. Und da mein Bett, ein riesiges Fenstertür. Ja, eine Powerbank ist oder zwei. Wegen, wie meinst du? Ich hab nur 25%. Also jetzt erst. Aber warte, wie sieht man sich? Oh! Gut, das ist schon durch. Streck ganz. Jo, hallo, hallo, Genau. hallo, hallo. Immer ganz ausstrecken, das Handy. Hallo. Hier, Uno Meister Santos. Du nimmst doch gar nicht auf. Nicht, Alter. Du nimmst doch gar nicht auf. Aha, okay. Ja, ich bin nur noch Meister. Es ist Du bist. 10 und hier sind zwei Uno-Spieler. Schon nicht Uno, oder? Und ich habe Kann nicht. Uno. einigermaßen gewonnen. Okay. Ja. Und was gibt's noch zu sagen? Was gibt's noch zu Bin ich sagen? dran? Fuck. Was gibt's noch zu sagen? Ich glaube, ich mache das Video voll scheiße. Du hast es erst so aufgenommen, jetzt so, Mann. Bist du behindert? Uno. Oh fuck, ich muss zusammenziehen. Sorry, wenn es ein bisschen komisch ist, aber ja. Uno. Ich bin halt nicht der Kameramann. Ey, ich hol dich raus. Ja, schon schwach. Uno. Hol dich raus. Okay. Schere, Stein, Papier. Schere, Fuck mal, wie? Bin ich dran? Bin ich? Uno. Man sieht den Kamera. Okay. Schere, Stein, Papier. Ich hab wohl keine Karte. Ich muss immer. Uno. Ich bin wieder raus. Okay. Ah nein, ich bin wieder dran. Scheiße. Ja, Leute, wir waren vorhin essen. Oh yes. Bei so Bin ich einem dran? Ja. Thailänder, genau. Nein, Und ich konnte das jetzt. Du ja, hast schon was gibt's da zu sagen? So, komm. Da, komm. Der Andreas hat Rosé bestellt. Wir haben getrunken. Du hast noch die letzte Chance. Sonst sieht man mich. Ja, willst du mich nicht herausfordern? Mal. Okay, Okay. Und Jetzt ist alles oder nichts. Schere, dann hatten wir eigentlich vor, in den Jazzclub zu gehen, aber da sind wir doch nicht gegangen. Die anderen sind jetzt schlafen gegangen. Und die zwei sind gerade am Abgehen. Okay. Ja, Du bist noch dran. also demnächst wieder der neue Vlog. Nimm mich auf. Warte, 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 Gut. warte, warte. Was? Wenn ich wüsste, wenn warum wir gelacht haben, vielleicht blende ich sie, wer weiß. Wenn ich mich daran erinnere, warum In der wir. Infobox verlinkt. Wahrscheinlich! Alter, das Also, Leonie, du bist ja jetzt wieder auf dem Blog. Wo Ja. gehen wir denn her? Wir gehen jetzt zu der Seine. Seine? Genau. Vielleicht auch der Rhein, wer weiß. Oder Donau. Okay. Und dort Sieht man's? schauen wir das Wasser an. Weil man hat gehört, es ist mega schönes Wasser. Es Wer hat hat das mega viel Fisch und Delfine drin. Ich sag's euch, hey. Wir sind euch. Ist das die Seine? Sag's dir. Der, der Da ist doch die zuschaut. Seine. Was? Das ist die Seine. Und Was da ist hat's dort? mega herzige Lichtli. Das ist ein So Ah, ja. farbig gelb, grün und rot. Was laberst du eigentlich? Ja, siehst du nicht? Schau nach vorne, Mann! Alter! Aha. Ah ja, und wir haben ja vorhin noch Uno gespielt, gell? Ah, wir haben Uno gespielt. Ja, Fabian ist und Federica sind eskaliert. gegangen. Wir hatten ein paar Spezialregeln. Ja. Gehabt. Wenn einer Uno gehabt hat, hat man können einen Ja, ich herausfordern. hab so ein bisschen gezeigt, aber irgendwie, ich glaube, ich hab's nicht gecheckt. Hast du gefragt? Ja. Mit deinem Handy? Mit deinem. Mit meinem? Ja. Ah, okay. Schau dir das wieder noch an. Ja, also ich kann es ja mal erklären. Also, wenn einer Uno gehabt hat, hast du können einen herausfordern. Und wenn du gegen ihn gewonnen hast, hat der andere müssen Karten ziehen oder der Verlierer. Also der Verlierer hat eigentlich müssen einfach Karten ziehen. Und es ist zwanzig ab elf. Es ist zwanzig ab elf, am 1 müssen Mal, los, wir los. mindestens. Grün. Ist das grün? Da können wir durch. Ja, komm. Der Schneller ist der geschwinder. Komm, wenn du jetzt losrennst und er haltet, dann schaffst du es vielleicht. Ja, was haben wir noch? Wir fahren gerade voll auf das Meme mit dem Van Go ab. Also, das Meme 10 von 10. Und die Ampel wird nicht rot. Ja, irgendwie. Geh mal. Ja, gehen wir rüber. Das Ding gesehen. Wer? Der Tour Eiffel. Durch Eiffelturm. Eiffelturm. Du. Ah. Oh mein Gott. Ja, das Oh, shit. Gehen wir runter. Da kann man runter. ist weg. Gut, ich beende das jetzt mal kurz. Nein, wir gehen jetzt runter. So. Also Leute, Ende des Tages ist es irgendwie nach 12. Mir wurde gesagt, dass ich ein bisschen scheiße gefilmt habe und ich jetzt in Querformat filmen muss und das kann ich bestätigen. Ich muss jetzt sagen, wie ich mich fühle. Das sagen gewisse Leute und ja, meine Beine sind am Arsch, ein bisschen. Aber irgendwie fände ich es trotzdem geil. Also irgendwie bin ich nicht müde, weißt du? So, mein Körper ist am Arsch, aber meine Seele ist voll da. Ja. Bis zum nächsten Vlog, hey. So. Ist jetzt mein Turn. Ja, wie fühle ich mich? Es war der erste Tag gewesen. Eigentlich voll heftig. No, so. Eigentlich voll heftig. Voll lustig gewesen. Ja, was soll ich sagen, Frankreich. Ich kann nicht so gut Franz, glaube ich. Aber im Notfall würde ich drauf klarkommen. Metro voll geil, weil du checkst alles nicht so wie Cambridge. Oder so noch Cambridge. Ja, wir sind ja jetzt noch am Abend noch eine Stunde, also Danilo, Leonie und ich. Ist auch chillig gewesen. Davor haben wir Uno gespielt. Ja, und davor sind wir auch als Fünfergruppe einfach unterwegs gewesen. Ich glaube insgesamt so 15 Kilometer gelaufen. Wir haben beide die Huren weh, aber ich freue mich schon auf die nächsten 2 Tage. Moin Leute, sieht man mich, ja. Also, Sieht man das? Sieht man das? Ja. Wartet, wo wir sind. Wir sind im Louvre, also fast. Wir haben gefrühstückt, das Essen war nicht so krass, aber also man hatte nicht so viel Auswahl, aber ja. Und jetzt sind wir im Louvre. Und Frauen mussten auf uns warten, auf uns zwei. Den da und mich. Ja. Am Morgen bin ich nicht so motiviert gewesen, überhaupt etwas zu machen. Ja. Aber jetzt werden wir gedrängt reinzugehen, also ja, bis später, hey. Ciao. Gut, so. Wir sind jetzt. Nehme ich auf? Ja. Gut. Wir sind weitergekommen. Wir sind jetzt im Louvre drin. Wir haben jetzt bis jetzt eigentlich noch so ein paar Gemälde und so gesehen. Da ist auch noch ein bisschen drum. Und das ist jetzt hier die Überreste von der alten Burg. Also vom alten Schloss, meine ich. Ja, es ist sehr viel Stein. Sieht nice aus. Das ist auch ein Stein, Alter. Das Gehirn ist ein Stein. Ja. Schwer Die und Mona Lisa einfach haben wir bis jetzt noch nicht. Was? Also Mona Lisa haben wir noch nicht gesehen. Ja. Hoffentlich sehen wir es noch. Willst du auch noch drauf? Nein, das hätte ich nicht mehr. Du bist abgeschnitten. Ah, du darfst auch noch etwas sagen? Darf ich auch noch was sagen? Ja. Wir gehen jetzt in so eine Mona Lisa. Yes. Ja. Warte, wo ist Mona Lisa auf welcher Etage? Zuoberst. Oder Zuoberst? fast zuoberst. Und wir sind Aber- zuunterst. Leute, wir Ja. haben schon ein Bild gesehen, wo. Also, ich hab's gemerkt, dass wie bei der Mona Lisa, die Frau schaut dich auch überall an. Es ist einfach Sherlock Danilo. So, wir sind gerade bei der Mona Lisa. 3 Sekunden gefühlt, aber wir sind dort gewesen. Willst du auch noch etwas sagen? Voll stressige Sache. Guys, please, let's move it, let's move it. Ja, es ist voll stressig da. So. Was? Right. Hey Leute! Wir sind jetzt da gerade. Ah, Weißt du, umkehren? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Wie kennst du's? Danilo, wir sind weg. Was ein Hype! Oh mein Gott! Okay, wir sind jetzt gerade im Parc Floral de Paris. Weil wir hätten eigentlich hier ein Konzert, das wir könnten hier anschauen könnten. Das Festival Classic Auvers. Aber der Park ist etwa so gross wie das Land von Afrika. Ein Land von Afrika. Nach Santos zitiert. Wir finden es nicht und die anderen von unserer Gruppe sind auch stecken geblieben, weil die Metro nicht fährt und unseren Lehrer finden wir einfach nicht mehr, also den Gruppenführer. Der Andy! Der Andy, Der ist auch weg. der ist auch irgendwo in den Park hinein. Ja, das wäre so unsere Geschichte. Spannend. Kannst du vorne erzählen, was wir gemacht haben? Was? Ja, wir waren Sacré-Cœur gewesen. Und Louvre, ey, aber das Louvre haben wir schon. Haben wir den Louvre drauf? Ja. Ja, der Mona ist Lisa ist ja drauf. drauf. Was haben wir noch? Lisa ist drauf. Aber Sacré-Cœur. Sacré-Cœur sind wir gewesen. Es ist easy weit hochgegangen. Ja, ich weiß. Aber die wollten nicht reingehen. Ja, wir haben den Berliner gehabt, es hat eine riesige Schlange gehabt. Danilo hat rein Also ich wollen drängeln. Ja, genau. Aber ich wollte nicht alleine gehen. Ja, aber er wollte reindrängeln. Es geht um das hier. Es ist eine riesige Schlange. Ja, ich wollte nicht alleine reinbringen. Ja. Wenn man etwas Illegales macht, dann das Zweite, gell? Ja. Ja, soll ich haben? Ja, okay. Was steht? Ah, wir sind noch beim Italiener go essen. Pizza, ja. Pasta. Pasta, genau. Ja, die zwei haben Pasta gegessen. Danach sind wir Kassel. Wir haben das Geschenk für Dings. Das haben wir gar nicht Für erzählt. Für Frau Bieler, ja. Aswin, Dodo und für Justin kommt noch. Aber wir müssen noch shoppen gehen. Ja, Ja, gehen wir wieder zurück shoppen. Nein, ich wollte hängen, warte kurz. Ich bin raus. Ja, Jetzt genug Zeit. Auf und wo? Ich will etwas- ich will etwas Danach Süßes. sind wir halt zum Park gehustelt, wie es Leonie erzählt hat. Aber wirklich, wir sind gehustelt. Wir sind 5 km/h schnell gewesen. Nach map.me. Aber Und wir sind irgendwie fünf verschiedene Metros vorgefahren. Ja. Weil einfach, also keine. Also wir sind alle irgendwie zweimal gefahren, habe ich das Ja, Gefühl gehabt. immer hin und zurück. Ja. Oh, und sonst bis, ja, jetzt sind wir da am Hängen. Leonie hat nur Jasskarte dabei. Was schade ist, aber, Schade! aber ja. Schon recht. Ich meine, Karten sind Karten. Ich meine, ja, besser als nicht, gell? Ich so, ich hab selber Karten mit. Ich hab wählen, es tut mir leid. Ah. Du nimmst gerade gar keinen auf. Also jetzt schon. Ja, okay. Eben, wie gesagt, falls eben. Ein Entenfamilie. Ja, das gibt's nicht. Das hast du nur uns gesagt, nicht denen. Das wird rausgepiept und jetzt fragen die noch so, was ist los? Schon wieder? Ja, schon wieder, was ist los? Ihr habt rausgepiept, warum? Ja. Ich glaube, sonst gibt's nichts, oder? Haben wir noch etwas gemacht? Etwas Spezielles? Nein. Ups. Ja. Ja, die Chinesen haben einfach bei der Mona Lisa gestresst. Es sind nicht die Chinesen gewesen. Die Ja, bei uns Security schon. Da waren so drei Touri-Gruppen oder so. Aha, okay, ja dann. Ja, Chinesische. ja gut, ich mach jetzt mal Schluss. Alle, weißt du, es sind nur Asiaten gewesen, wir haben keine Ahnung. Es sind doch immer Es Chinesen. sind immer Chinesen. Also, Oder Japaner, aber Japaner Oder haben gute Koreaner. Kameras. Koreaner. Sie hatten Kanon. Sie hatten einfach Smartphones. Haben sie Die keine Chinesen Tablets gehabt? Hä? Tablets. Ja, Sie das kommen sind so mit die Tablets. Chinesen. Die kommen immer. Also Ich schwöre, falls- Also wäre die Kamera besser, weißt du? Überhaupt nicht wahrscheinlich. Mein Vater ist auch so einer, der mit dem iPad immer Fotos macht. Nein, wirklich. Und ich sag so, iPad-Kamera ist voll ranzig. Deshalb macht Apple auf dem iPad Kameras drauf. Ja, ich schwöre, das ist so, das ist so. Ja, Nicht mal WLAN haben wir da. egal, das brauche ich nicht. Also spielen wir etwas? Ja, fix. Gut, Das ist ein Schattenplätzchen. Ja, ich beende das jetzt mal. uns. Nimm ich auf? Ja. Ja. So, Hallo Leute. wir sind live bei einer Demo dabei und beim Justin-Laden. Ja, also zeig mal kurz die Demo, bevor sie weg ist. Ah, Ja, sehr das was ist los rum. Der Van, where did my van go? Ja, Die sagen etwas, das ich nicht verstehe. ja, der hat halt Französisch. Das habe ich einfach noch drauf haben. So. Ja, und Leute, wir müssen jetzt essen gehen. Um 19:30 Uhr. Und Welcher wir Mensch sind nicht ist. einverstanden. Also, welcher Mensch frisst so viel? Außer der Aspen. Ah, das finde ich Schweizer. Ja, egal. Nehme ich auf. Ey, ich wollte schon Moin Leute. Nehme ich auf, Leute. Also nicht. Was nicht? Also, Was nicht? was ist passiert? Was passt nicht? Wir raus. waren vorhin im Restaurant Nein, das ist so. und danach wollten wir eigentlich zum Eiffelturm in der Nachtbeleuchtung, aber dann ist irgendwie kein Bus gefahren, dann sind wir zurückgegangen, dann sind wir in eine Bar, haben Wein getrunken. Und jetzt spielen wir Uno. Ich fordere dich. Du musst gar kein Uno. Was laberst du? Wir spielen Uno, aber Ich spreche gerade mit denen, Mann. Alter, ich spreche gerade so, als ob ich so voll, Uno. So voll so, weißt, als ob wir so voll, nee, als ob du so voll die Kon. Okay, er hört nicht zu, Leute. Ja, schnell, schnell, ich weiß. Ich weiß. Nein, du. Ich bin emotional gerade. Wieso? Ich weiß nicht. Ich bin, Wieso? Wir haben das dich nicht gesehen. Das Du bist irgendwie so, keine Ahnung, Stirn hat man gesehen und nachher irgendwie Heil. so schwarz. Das mir Teil. Nein, das Heil mir. Ja, Fabian kennt das Spiel auch. Morgen. Ah ja. Ah nee, das wisst ihr schon. Keine Ahnung, was gibt's noch zu erzählen? Wir haben vorhin ein bisschen Französisch geredet. Santos hat's einigermaßen gepackt. Ja, nein. Und Nein, ja, hi, im Sinn von Bis Gras nachher. So. Also, ich habe jetzt gerade den Auftrag bekommen, den Vlog zu beenden. Sie haben gesagt, ich soll darüber reden, wie ich mich fühle. Ich fühle mich gerade eigentlich gut. Ich bin mega müde vom heutigen Tag, aber es war mega cool gewesen. Wir haben mega viel gesehen. Louvre, es war mega lustig gewesen. Wir haben eine Challenge gemacht, wer zuerst Mona Lisa findet. Wir sind wirklich durch das ganze Louvre durchgesäckelt. Also nein, nicht durch das ganze, aber ich glaube durch einen grossen Teil. Dann sind wir noch zu Säcken gegangen. Dort haben wir einen mega schönen Ausblick. Man sieht auch den Eiffelturm von dort oben halt von weitem. Mega schön. Und oben haben wir zu Mittag gegessen. Und da draussen ist gerade eine Party los. Ja. Nachher haben wir dann ein bisschen Stress gehabt, weil wir eigentlich hätten in den Park gehen. Aber nachher sind alle, also die eine Metrolinie ausgefallen, wo dort hin wir fahren. Nachher haben wir einen Umweg müssen machen und sind zu spät gekommen. Und zu einem anderen Teil vom Park, und der Park ist mega gross. Also haben wir es gar nicht gefunden, das Konzert. Dann sind wir wieder zurück in die Stadt, haben uns noch aufgeteilt. Fabi und ich gehen shoppen. Und der Santi, Danilo und Federica sind zuerst noch ins Hotel, nachher auch shoppen ein bisschen. Und nachher mal ein bisschen zu Nacht essen. Es war mega lecker gewesen. Und dann ist der Andy heimgegangen, er ist müde schlafen. Wir sind noch in einem Paar ein Gläschen Wein trinken. Ja, ein schöner Tag gewesen. Morgen müssen wir wieder früh raus. Darum geht es jetzt dann ins Bett. Ja. So, da bin ich. Am zweiten Tag todmüde. Es ist jetzt gerade irgendwie 2 Uhr. Es wird jetzt in 2 Uhr. Wir haben jetzt noch irgendwie easy lang Uno gespielt und haben gehängt. Ja, wir haben ein paar Geschenke gekauft heute für Dodo, Justin und Asven. Ja, der heutige Tag war schon easy heftig gewesen. Wir haben nicht so viel gemacht. Der gestrige Tag hat mir mehr gefallen, aber es war auch heftig gewesen. Ja. Aber trotzdem bin ich so noch. Ja, ich fühle mich eigentlich schon noch nice. Ich frage mich einfach, wie es wohl morgen wird, wenn ich nicht mehr am 8:10 parat stehe draussen mit allem. Ob wir es schaffen, mal schauen. Egal, wir schaffen das schon. Ja, sonst ist auch nicht. Bock ficken! Ja, hallo Leute. Zweiter Tag zu Ende, der erste und letzte Tag, letzte ganze Tag. Und ja, der Santos hat mir wieder gesagt, ich muss über meine Gefühle reden. Und ja, eigentlich bin ich gar nicht so müde, aber ich müsste jetzt schlafen, weil es ist jetzt so um die 2 Uhr oder so. Und ich gehe jetzt noch Zähne putzen und heute fand ich Louvre und so cool. Und ja, war eigentlich ein geiler Tag. Das Essen war auch gut. Und ich bin zufrieden. Ja, bis morgen vielleicht.